Wir als Firma Krohn haben uns entschieden, den Digitalisierungsweg proaktiv anzugehen. Und Krohn ist mit seinen Smart Maschinen und dem Thema Industrie 4.0 Lösungen ein Vorreiter auf dem Fresh-Cut-Markt. TeSys Island löst die Problemstellungen unserer Motoren und Pumpen auf eine effiziente Art und Weise. Herr Just, wie ist Ihre bisherige Lösung aufgebaut? Wir hatten bisher gar keine Lösung, um Daten abzugreifen, außer bei Antrieben mit einem Frequenzumrichter. Bei Antrieben ohne Umrichter wäre es nur mit einem sehr hohen Aufwand im zusätzlichen Montageplatz und auch nur auf einzelnen Phasen realisierbar gewesen. Welche wesentlichen Vorteile sehen Sie? Da die Intelligenz bereits im Motorschutz ist, können wir ohne großen zusätzlichen Montageplatz die Daten von konventionellen Antrieben für KI-Lösungen bereitstellen. Dies hilft uns bei Geschäftsmodellen wie zum Beispiel Predictive Maintenance. Sie haben in Ihrer Lösung auch die M262 verbaut. Welche Vorteile bietet Ihnen diese Steuerung? Diese Steuerung bietet einen ganz wesentlichen Vorteil, dass es zum aktuellen Zeitpunkt 3 Geräte im Schaltschrank vereint. Das wäre einmal die Steuerung selbst, das VPN-Gerät und ein Edge Gateway. Welche Möglichkeit sehen Sie in der Zukunft mit dem Einsatz von TeSys Island? TeSys Island vereinfacht uns beispielhaft das Thema Retrofit von Bestandsmaschinen, da wir unabhängig sind bei der Auswahl von Antrieben und Motoren, denn diese müssen nicht unbedingt smart sein.